Die Murexin Allstars empfangen Stella Rossa zum Klassiker der österreichischen Futsal-Liga. Ein Punkt fehlt der Mannschaft von René Geider noch zur Titelverteidigung. Und die Partie ist von Start weg hochklassig und spannend. Das erste Tor fällt schon nach 3 Minuten und das ist schon sehenswert. Vaso Vojnovic, der Kapitän von Stella Rossa, vollendet mit der Ferse nach diesem Schuss von Faslic. Aber die Antwort der Allstars folgt nur Sekunden später, 1:1 durch Irnes Skoric. Der bezwingt hier erstmals Dalibor Kalajdzic im Tor von Stella Rossa. Ein satter Schuss. Stella Rossa, bis zu diesem Spiel alleiniger Rekordmeister, hält dagegen, riskiert dann gleich den Flying Goalkeeper und das zahlt sich aus. 2:1 durch Dalibor Dervisevic. Genau so soll das laufen. Wunderbarer Angriff über 4 Stationen und Dervisevic vollendet in der 6. Minute. Und wieder schlagen die Allstars schnell zurück. Kapitän Vahid Muharemovic profitiert von dieser Szene, in der die Gäste ein Foulspiel reklamieren, das aber nicht gepfiffen wird und er trifft zum 2:2. Skoric erkämpft den Ball, Muharemovic macht das Tor. Und wenig später geht dann der Titelverteidiger zum ersten Mal in Führung. Stella Rossa spielt schon wieder ohne Torhüter, aber diesmal geht es daneben. Samir Nuhanovic mit dem 3:2, ein gelungener Konter für den Titelverteidiger. Erster Treffer also für Nuhanovic und nach dem torreichen Beginn gibt es dann ein paar Minuten Verschnaufpause und dann sind wieder die Gäste dran. 14. Minute, schöne Einzelleistung hier zunächst von Mirsad Faslic, das Tor. Das macht dann aber Boris Vukovic, der diesen Schuss noch in den Kasten abfälscht. Sehenswerte Szene, Faslic ist anscheinend nicht zu stoppen und Vukovic ist dann der Torschütze. Aber nach jedem Gegentor schalten die Allstars anscheinend noch einen Gang hinauf. Die 15. Minute, Samir Nuhanovic. Wenn der mal in Schussposition kommt, ist er praktisch nicht zu stoppen. Hier macht er mit einem satten Schuss sein 2. Tor. Dann begehen die Allstars schon ihr 6. Foul und es gibt Long Penalty für Stella Rossa. Den verwandelt Mirsad Faslic sicher. Und kurz vor der Pause gehen die Gäste dann wieder in Führung. Es läuft die 18. Spielminute. Vaso Vojnovic, 2. Tor für den Kapitän. Auch das ist ein wunderbarer Angriff über Vukovic und Milutinovic. Und dann muss Vojnovic nur noch den Fuß hinstellen. Pausenstand überraschend, 5:4 für Stella Rossa, aber nach dem Seitenwechsel schlägt der Meister zurück. Zunächst einmal mit dieser wunderbaren Aktion von Samir Nuhanovic, der damit schon sein 3. Tor erzielt und nach wie vor beste Chancen auf die Torjägerkrone der Liga hat. Die Partie ist weiter enorm spannend. Die Gäste lassen sich nicht unterkriegen. 27. Minute, nächster Treffer, diesmal durch Robert Cajic. Vorbereitet hier von Miro Beljan, kluger Seitenwechsel und ein sicherer Abschluss. Aber wieder hält die Führung nicht lange. Nur 1 Minute später schon wieder Vahid Muharemovic, der diesmal auch ein wenig Glück hat. Er macht hier sein 2. Tor, aber dieser Ball war unhaltbar abgefälscht von Miletic. Kurz darauf gibt es dann diesen Freistoß für Murexin. Ein Fall für Edwin Skrgic. Der hat einen ordentlichen Schuss und das schaut recht leicht aus. 7:6, die erste Führung für die Allstars nach der Pause. Und dann die wahrscheinlich entscheidende Szene auf der anderen Seite, gibt schon den 2. Long Penalty für Stella Rossa in der 2. Hälfte. Mirsad Faslic hat den 1. vergeben und er verschießt auch den 2. Der geht ganz deutlich daneben. Und damit ist der Weg frei für den Meister. 37. Minute. Mirza Jatic hat sich bislang vornehm zurückgehalten, aber kurz vor Schluss macht er dann sein 1. Tor, wunderbar vorbereitet von Edwin Skrgic. Schöner Angriff der Allstars und Jatic trägt sich auch in die Schützenliste ein. Mit diesem Tor ist das Spiel entschieden, der Rest ist nur noch Draufgabe. Zunächst mal in der 38. Minute das 2. Tor von Mirza Jatic, der also noch einen Doppelpack schnürt.
Und einer geht noch. Stella Rossa spielt wieder mit Flying Goalkeeper und Samir Nuhanovic buxiert den Ball ins leere Tor. Endstand 10:6. Die Murexin Allstars gewinnen den Klassiker noch deutlich und fixieren damit ihren fünften Meistertitel, den dritten in Folge.